Guten Tag allerseits und willkommen bei Travel Partner Official. Ich bin Sarah und freue mich sehr, euer Guide für Frankfurt zu sein. Frankfurt ist eine Stadt voller Geschichte, Kultur und Charme. Wir entdecken den Römerberg und das Stadtmuseum. Genießen atemberaubende Ausblicke vom Main Tower. Tauchen ein in die Welt Goethes und kosten die lokalen Spezialitäten in der Kleinmarkthalle. Also schnappt euch ihre Wanderschuhe und lasst uns Frankfurt erleben. Der Römerberg. Das Herz und die Seele Frankfurts, wo die mittelalterliche Vergangenheit lebendig wird. Stellt euch die Kaufleute und Händler vor, die einst hier wuselten. Die bunten Fachwerkhäuser haben die Zeit überdauert. Das Gebäude mit der Justitia-Statue ist der Römer, Frankfurts Rathaus. Heute ein pulsierender Mittelpunkt mit Cafés und Restaurants. Entspannt euch bei einem Kaffee und beobachtet das Treiben. Vergesst nicht, Fotos zu machen, die Architektur ist Instagram-tauglich. Bereit für ein Kunstabenteuer? Dann auf ins Stadtmuseum, eines der ältesten Kunstmuseen Deutschlands. Von mittelalterlichen Ikonen bis hin zu moderner Kunst eine fesselnde Reise durch 700 Jahre Kunstgeschichte. Werke von Rembrandt, Vermeer, Monet, Picasso, die Liste ist endlos. Dieses Museum hat für jeden etwas zu bieten. Entspannt euch im Museumscafé mit Blick auf den Main. Braucht ihr eine Pause vom Stadttrubel? Dann lasst uns in den Palmengarten flüchten, eine grüne Oase mitten im Herzen Frankfurts. Dieser botanische Garten ist wie ein Mini-Urlaub mit seinen exotischen Pflanzen, ruhigen Seen und Gewächshäusern voller Blüten. Wenn ihr durch die verschiedenen Klimazonen wandert, werdet ihr hoch aufregenden Palmen, leuchtenden Orchideen und sogar fleischfressenden Pflanzen begegnen. Johann Wolfgang von Goethe, Deutschlands berühmtester Schriftsteller, wurde hier in Frankfurt geboren. Sein Elternhaus, das Goethehaus, gibt euch einen faszinierenden Einblick in seine Welt. Seht die eleganten Raum, darunter die Bibliothek seines Vaters und das Zimmer, in dem schrieb. Man kann sich fast vorstellen, wie voller Inspiration vor sich hinschreibt. Verpasst nicht das Museum nebenan mit Manuskripten und Gemälden aus Goethes Leben. Ein Besuch im Goethehaus ist wie ein Eintauchen in die Literaturgeschichte. Bereit für die beste Aussicht in Frankfurt? Dann auf zum Main Tower, einem der höchsten Wolkenkratzer der Stadt. Macht euch bereit für ein atemberaubendes Panorama, während ihr in einem Hochgeschwindigkeitsaufzug 200 Meter, das sind über 650 Fuß, hochfahrt. Von der Aussichtsplattform habt ihr einen Blick aus der Vogelperspektive auf die Frankfurter Skyline, den gewundenen Main und sogar die sanften Hügel des Taunus in der Ferne. Besonders magisch ist es bei Sonnenuntergang, wenn die Lichter der Stadt zu funkeln beginnen. Die Frankfurter Skyline wird vom majestatischen Frankfurter Dom dominiert, einem praktigen Beispiel gotischer Architektur. Diese imposante Kirche hat Jahrhunderte der Geschichte miterlebt, von Krönungen der Kaiser des Heiligen Römischen Reiches bis zur Zerstörung im Zweiten Weltkrieg. Wenn ihr euch energiegeladen fühlt, steigt die schmalen Stufen zur Spitze des Turms hinauf, der Panoramablick ist jede Stufe wert. Aufruf an alle Dinosaurier-Fans. Das Senckenberg Naturmuseum ist ein Muss für alle, die sich für die Natur begeistern. Trefft von Angesicht zu Angesicht auf hoch aufregende Dinosaurier-Skelette, darunter den beeindruckenden Tyrannosaurus Rex. Erkundet Ausstellungen über alles von uralten Meereslebewesen bis zur Evolution der Säugetiere. Ihr könnt sogar einen Abguss von Lucy, der berühmten frühen menschlichen Vorfahrin, sehen. Bereit, ihr Geschmacksknospen zu verwohnen. Tauchen wir ein in die Sehenswürdigkeiten, Gerüche und Aromen der Frankfurter Kleinmarkthalle, einem geschäftigen Markt. Hier kaufen die Frankfurter frisches Obst und Gemüse, regionale Spezialitäten und leckere Snacks. Schlendert vorbei und standen voller buntem Obst und Gemüse, handwerklich hergestelltem Käse, Wurstwaren und frisch gebackenem Brot. Geht nicht, ohne Frankfurts berühmte grüne Soße probiert zu haben. Eine würzige Krautersoße, die mit gekochten Eiern und Kartoffeln serviert wird.
Bei einem Spaziergang am Südufer des Mains stoßt ihr auf eine andere Art von kulturellem Zentrum, das Museum Sufer. Dieser Abschnitt beherbergt eine Gruppe von Weltklasse-Museen, die jeweils eine einzigartige Perspektive auf Kunst, Geschichte und Kultur bieten. Erkundet die faszinierenden Ausstellungen im Jüdischen Museum, taucht ein in die deutsche Filmgeschichte im Deutschen Filmmuseum oder entdeckt die angewandte Kunst im Museum Angewandte Kunst. Bei so viel zu sehen und zu lernen konntet ihr gut und gerne einen Tag oder zwei damit verbringen, das Museum Sufer zu erkunden. Selbst wenn ihr keine Vorstellung besucht, ist die Alte Oper einen Besuch wert. Dieses großartige Gebäude mit seiner kunstvollen Fassade und dem opulenten Interieur ist ein wahres architektonisches Juwel. Im Zweiten Weltkrieg zerstört, wurde sie sorgfältig weiter aufgebaut und steht nun als Symbol für Frankfurts Widerstandsfähigkeit. Nehmt an einer Führung teil, mehr über ihre Geschichte zu erfahren und die große Treppe und den prächtigen Konzertsaal zu bewundern. Von klassischer Musik über Ballett bis hin zu Theater in diesen historischen Mauern ist immer etwas Inspirierendes los. Macht euch bereit für eine Shopping-Therapie. Die Zeil ist Frankfurts Haupteinkaufsstraße und ein Paradies für Käufer, mit allem von Kaufhausern bis hin zu Designer-Boutiquen. Egal, ob ihr nach den neuesten Modetrends sucht oder einzigartigen Souvenirs oder einfach nur Schaufensterbummel mädchen wollt. Die Zeil hat für jeden Geschmack und Geldbeutel etwas zu bieten. Schaut euch unbedingt die Zeil an, ein architektonisches Wunderwerk mit einer wirbelnden Fassade und einer Dachterrasse mit tollem Blick auf die Stadt. Die Zeil ist eine lebendige Mischung aus High-End-Marken und unabhängigen Geschäften, ein Traum für jeden Shopping-Fan. Überkehren wir den Main nach Sachsenhausen. Frankfurts berühmtestem Viertel für Nachtleben und traditionellen Charme. Hier findet ihr die typisch deutschen Kneipen, die Apfelweinlokale, die Frankfurts geliebten Apfelwein, auch Ebelwoi genannt, ausschenken. Tretet ein in eine dieser gemütlichen Tavernen, bestellt ein Glas oder einen Krug. Ebelwoi und genießt die lebhafte Atmosphäre. Egal, ob ihr einen Eindruck vom lokalen Leben, ein traditionelles deutsches Essen oder einen Abend mit Freunden sucht, Sachsenhausen wird euch nicht enttäuschen. Aufruf an alle Tierfreunde. Der Frankfurter Zoo beherbergt über 4500 Tiere aus aller Welt. Von majestatischen Löwen und verspielten Pinguinen bis hin zu anmutigen Giraffen und mächtigen Gorillas werdet ihr hier einer unglaublichen Vielfalt an Wildtieren begegnen. Der Zoo widmet sich dem Naturschutz und der Bildung, indem den Tieren bereichernde Lebensräume bietet und das Bewusstsein für den Schutz von Wildtieren schärft. Verpasst nicht das gruselige Haus, in dem ihr faszinierende Kreaturen der Nacht beobachten könnt. Ein Besuch im Frankfurter Zoo ist ein unterhaltsames und lehrreiches Erlebnis für die ganze Familie. Für einen romantischen Spaziergang mit Aussicht geht es zum Eisernen Steg, Frankfurts Fußgängerbrücke. Diese Fußgängerbrücke, die den Main überspannt, ist mehr als nur ein Weg von A nach B. Sie ist ein Symbol für Liebe und Verbundenheit. Achtet beim Überkehren auf die Tausenden von Liebesschlössern, die an den Geländern befestigt sind. Jedes einzelne steht für das Versprechen ewiger Liebe eines Paares. Der Eiserne Steg ist ein besonderer Ort, besonders schon bei Sonnenuntergang, wenn die Lichter der Stadt auf dem Wasser schimmern. Besuchen wir noch einmal den Palmengarten, aber dieses Mal konzentrieren wir uns auf sein ruhiges Ambiente und die Möglichkeit, die Verbindung zur Natur wiederherzustellen. Dieser botanische Garten mit seinen vielfältigen Pflanzensammlungen und ruhigen Seen ist eine Oase der Ruhe inmitten der geschäftigen Stadt. Schlendert durch den Rosengarten, bewundert die leuchtenden Farben der Blumenbeete oder entspannt euch einfach auf einer Bank und lauscht dem Vogelgesang. Der Palmengarten ist ein Ort, dem alltäglichen Trubel zu entfliehen und einen Moment der Ruhe und Beschaulichkeit zu finden. Für einen Eindruck von Frankfurts Bohemian geht es in die Bergerstraße im Stadtteil Bornheim. Diese lebhafte Straße ist ein Treffpunkt für Studenten, Künstler und alle, die unabhängige Geschäfte, gemütliche Cafés und eine entspannte Atmosphäre schätzen. Stobert in den Vintage-Kleiderladen,
Entdeckt einzigartigen handgemachten Schmuck oder findet ein einzigartiges Souvenir in einer der vielen schrägen Boutiquen. Die Burgerstraße ist ein Ort, Frankfurts lokales Flair zu erleben und versteckte Juwelen zu entdecken, die nirgendwo sonst findet. Nun, da habt ihr es Sektion unglaubliche Erlebnisse, die das Herz und die Seele Frankfurts zeigen. Von seiner reichen Geschichte und den Weltklasse-Museen bis hin zum pulsierenden Nachtleben und den kulinarischen Köstlichkeiten hat Frankfurt für jeden etwas zu bieten. Wenn euch diese Reise durch Frankfurt gefallen hat, vergesst nicht, diesem Video einen Daumen nach oben zu geben und unseren Kanal für weitere Reiseinspirationen zu abonnieren. Bis zum nächsten Mal, gute Reise!